Im Schutz der Dunkelheit gehe ich noch an den Strand mit einem kalten Zigarillo in der Hand. Das Handtuch lässig um die Schulter mir gehängt, als plötzlich mich ein dringendes Gefühl bedrängt. Ich bisch ins Meer und denke mir dabei nicht viel. Auf einmal kommt da so ein Guardia Civil. Der sagt zu mir, aqui prohibido mear, was so viel heißt, dass Brunzen dort verboten war. Ich sag darauf zu ihm, lo siento muy señor, doch die Entschuldigung war leider für die Haare. Er hat mich brennen lassen, freundlich war das nicht. Dann hab ich gefragt, ob er vielleicht eine Feier hätte. Darauf sagt er nur, aqui prohibido fumar, was ganz eindeutig ziemlich raucherfeindlich war. Doch dann hat er mich mitgenommen in ein Bar, weil ich hab ihm erklärt, yo soy de Austria. In dieser Bar waren lauter Guardia Civil. Die haben sich gegeben, gerade ein Fußball-Länderspiel. Ich bin daneben gesessen und hab deppert geschaut, hab mir einen angenäht und mein ganzes Geld verhaut. Die haben gesoffen, mit la quinta para mi. Wir waren Paragios, also angestrahlt, aber wie. In meinem Dusel wollte ich heimfahren ohne Geld, doch für die Guardia Civil war ich da Held. Ich hab bei einem Onkel von dem einen gewohnt, die Schwester von dem anderen hat mich schwer belohnt. Dem dritten seine Mama hat bei ihr gekocht, so kann's am Geber, wenn man hier brunzt in der Nacht. Kommt noch ein Nachtrag. Seither fahr ich sehr oft nach Andalusien und dort wird mit die schönsten Weiber schmusien. Ich fries mich dick und rund und wenn ich Neger bin, geh ich auf die Nacht am Strand und bei uns ganz einfach hin. Dann kommt bestimmt ein so ein Guardia Civil, der einen Extranjero abkassieren will. Ich frag ihm gleich, ob er eine hübsche Schwester hat, weil für eine Schirche ist das bisschen mir zu schad. Und wenn er ja sagt, schnapp die Falle wieder zu. Ich hackel nix und mach nur ab und zu Lulu. Als Österreicher hast in Spanien leichtes Spiel. Es lebe auch die ganze Guardia Civil.